Hallo, ich grüße dich. Heute gestalte ich ein Geburtstagsbanner für Josefa. Die Buchstaben male ich mit verdünnter Acrylfarbe. Ich ziehe die Linien dann mit Wasser nach und erreiche so, dass sich die Farben etwas unkontrolliert ausbreiten. Dann ist die Schrift weicher und weniger perfekt, aber doch gut lesbar. Mit dem Gartenschlauch gebe ich viel Wasser drauf, denn ich möchte nass in nass arbeiten. Diese Farben habe ich mir verdünnt, in Schraubgläser gefüllt und mit in den Garten genommen. Dieses weiße Baumwolltuch ist 4,5 Meter lang und 60 cm breit. An den vier Stoffecken sind Schlaufen befestigt, in die ich Gartenstühle stelle. So kann ich den Stoff etwas spannen. Aus Gottesdiensten von Bobby Schuller kenne ich den Spruch: Gott liebt dich und ich auch. Er macht sich gut auf diesem Banner. Ich bringe die Farben ausgewogen, aber unregelmäßig auf und provoziere weiche Farbverläufe. Die Kleine interessiert sich scheinbar für Omis Malaktion. Das ist super. Schließlich werfe ich noch Farbspritzer drauf. Thank you.
Die Idee zur Farbkombination habe ich bei Künstlerstreich gesehen. Pink, Orange, Gelb, Türkis und Weiß. Dankeschön, Petra. Vielen Dank fürs Zuschauen. Wenn dir meine Arbeit gefällt, gib mir einen Daumen hoch und abonniere gerne meinen Kanal. Schön wäre es, wenn du wieder reinschauen könntest in Margis Atelier. Bis dahin, Gott segne dich und deine Projekte. Tschüss!